Hallo, Hallo. wir sind's, die Piranhas, und wir sind hier unterm Dach. Ne? Ja, du bist schon am Reiben und ich habe meine Hände unter das Bein geklemmt, weil die so kalt sind. Das ist so kalt. Ja, warum ist das denn so kalt? Winter. Weil Winter ist und weil wir jetzt hier irgendwie ohne, von unten der Raum heizt ein bisschen, das heißt Außentemperatur, hatten wir letztes Mal auch gesagt, ist nicht so. Aber ist ein bisschen wärmer als draußen, aber ist trotzdem kühl. Ne? Mhm. Und ja, warum wohnen wir denn hier? Ne? Das Thema ist unser Studio, ne? Piranha Bytes. Genau. Seit über 20 Jahren machen wir jetzt Games, ne, für euch, und seitdem hat sich die Art unseres Studios schon ein Stück entwickelt. Ne? Man kann da kurz abreißen so, ne? Erst wurde es klein angefangen, irgendwie in der Marthastraße in Bochum. Danach waren wir als Teil der Phänomedia AG in Wattenscheid an einem Lorheide-Stadion. Direkt gegenüber irgendwie, da war so ein Gebäude. Dann gab es mit der kompletten Phänomedia AG einen Umzug in ein babyblaues Gebäude, auch ein paar Straßen weiter, auch in Wattenscheid, an der Zeche Holland, die Ecke da. Ne? Und ich glaube, seit über 15 Jahren sind wir jetzt hier in Essen in diesem Haus. So. Ne? Deswegen kenne ich eigentlich gar nichts anderes. Du kennst nichts anderes. Ich bin zwar an allen anderen schon vorbeigefahren, Mhm. aber gearbeitet habe ich nur hier. Wie lange bist du jetzt schon hier? Seit 2008. Das heißt, es werden jetzt 12 Jahre. Ja, guck mal. Wahnsinn, oder? Ne? Ja, Boah. alter Sack. Aber warum denn Essen? Warum ist es Essen? Warum ist es nicht Bochum oder Dortmund oder Duisburg? Ja, weil die Leute in Dortmund, Duisburg oder Essen oder Bochum wohnen. Und wenn man auf eine Landkarte guckt, ja, dann ist Essen irgendwie mittendrin im Ruhrgebiet, im Einzugsgebiet. Mhm. Hat sich auch verändert mit der Zeit. Früher war das tatsächlich, dass von allen Seiten her kamen und so. Aber mittlerweile ist es so, die Leute, die hier anfangen zu arbeiten, das heißt das jüngere Volk, ne, und auch hier so die mittleren Gesellen und so weiter, die alten Säcke, die wohnen immer noch da, wo sie wohnen. Aber so danach, ne, so die letzten 2/3, die neueren, die jüngeren Leute, die wohnen alle so In Essen. in Essen mittlerweile. Tatsächlich, ja. Ja, das heißt, angefangen hat es mit diesem Standort tatsächlich irgendwie von Bochum nach Essen, weil es halt näher ist an Duisburg, ein bisschen weiter weg von Dortmund, aber irgendwie doch schon sehr mittig. Ne? Also so, das ist der Grund. Es ist mittendrin im Ruhrgebiet, darum wohnen wir in Essen. Aber warum seid ihr nicht in ein Bürogebäude, sondern in ein Familienhaus gezogen? Ja, weil wir halt keinen Bock haben auf großes Gebäude. War das ne? damals auch tatsächlich ein Grund mit der Entscheidung? Absolut. Absolut. Das heißt, wir wollten so ein bisschen, ja, wir haben so das WG-Leben gefrönt, ne? Und hatten auch so ein bisschen irgendwie das Gefühl, dass man mit einer familiäreren Atmosphäre irgendwie mehr Kreativität erzeugen kann, irgendwie nicht sich wohler fühlt, so ein Stück weit. Ja, wir sind sehr anspruchslos, sag ich mal nicht, das ist nicht das richtige Wort, sondern eher genügsam an die Sache rangegangen, ne? Und wir brauchen keine Empfangsdame, wir brauchen keine Sicherheitsschleuse, ja, wo man irgendwie nur mit so einem Chip reinkommt und jeder Zweite hat so ein Ding, irgendwie ist das alles absurd, so, ne? Dass da jemand sitzt und aufpasst, dass keiner reinkommt, der nicht reinkommen darf und so weiter, sowas gibt's hier nicht. Da hat jeder, der hier ist, ja, auch mit darauf zu achten, dass hier keiner rumrennt, der hier nicht hingehört. Solche Dinge, ja. Und das ist auch okay, weil so wichtig sind wir nicht, ja, dass irgendwie ständig Menschen vor der Tür stehen und irgendwie gucken wollen. Kommen ab und zu mal ein paar Leute, die das interessant finden oder so, aber das war irgendwie, das ist schon ein bisschen overdone, irgendwie so eine NASA Area 51 mit Schleuse und Zeugs und so. Es gibt viele Teams, die machen das so, ne? Mhm. Die kriegen Auflage, aber auch teilweise von Auftraggebern, ja, wenn die beispielsweise neben ihren Spielen, was sie machen, auch andere Dinge tun und das irgendwie der Geheimhaltung unterliegt. Dann müssen sie tatsächlich dafür Sorge tragen, dass da nichts nach außen dringt und dann haben die gewisse Sicherheitsvorkehrungen zu treffen. Das haben wir nicht, weil irgendwie weiß auch jeder, was wir machen. Und wann wir es machen und wie lange wir dafür brauchen, eigentlich sind wir ein offenes Buch. Und deswegen haben wir da eigentlich wenig Drang dazu, tatsächlich irgendwie so uns in die Höhle oder in den Bunker zu verkriechen, sondern machen das relativ offen. Ne? Und ja, weil wir sehr eng zusammenarbeiten,
möchten, sind auch die Leads und die Projektleiterposten, den ich gerade bekleide, nicht irgendwie jeder sein eigenes Büro und dann irgendwie wichtig oder so, sondern wir sind immer mit den Leuten zusammen. Ne? Also die Bereichsleiter. Und das heißt, es sind halt mehrere Räume, wo wir halt sitzen. Und wir sitzen halt alle immer zusammen. Da gibt's irgendwie eine sehr flache Hierarchie, so nennen wir das. Ja, dass man halt irgendwie direkter miteinander arbeitet. Sehr eng zusammen. Ja. In unserem Büro, in dem Storybüro, in dem wir mittlerweile sitzen, ne, sitzen 1, 2, 3, 4, 5, 6 Leute. 6 Leute in einem Raum und arbeiten da zusammen. Das macht das Ganze sehr praktisch, dass das alles sehr dicht beieinander ist, weil die Kommunikationswege dadurch sehr kurz sind. Ne? Ey, hör mal, was hast du denn da gemacht? Oder du kannst dem anderen mal über die Schulter gucken oder mit dich mal kurz unterhalten oder auch mal eben irgendwie in den Nebenraum laufen und den Art-Typen oder den Level-Typen mal eben eine Frage zu Art oder Level stellen und solche Sachen. Und das verkürzt natürlich ungemein Zeit, wenn ich gerade irgendeine Aufgabe habe, sodass der andere dann gerade weiß, was ich mache zum Beispiel. Wir machen auch vornehmlich so, dass wir die Rechner halt und die Schreibtische an die Wand stellen, weil dann ist die maximale Platzausnutzung. Jeder sitzt an der Wand und man kann demjenigen dann auf den Rechner gucken. Von hinten. So, ja, das heißt, man kann immer sehen, wenn man sich in den Raum reinstellt, wo irgendwas ist und in der Mitte gibt's dann halt den entsprechenden Platz und so weiter. Das ist halt irgendwie am coolsten. Ja. Trotzdem hat jeder noch genug Platz, ne? Das heißt, man kann so machen oder irgendwie was weiß ich so. Das ist, man trampelt sich nicht auf die Füße rum oder ruppelt irgendwie mit den Tischen aneinander oder sowas. Das funktioniert alles schon wohl. Ja. Das war der Storybüro. Dann haben wir unseren Geschäftsführer mit den ganzen Verträgen und den ganzen Kram. Der hat jetzt sein eigenes Büro, weil das muss nicht unbedingt jeder irgendwie da in Papiere rumwühlen. Das sind halt sehr heikle Dokumente und so weiter, deswegen hat er ein eigenes Büro. Das macht auch Sinn. So, ne? Dann haben wir noch einen in ein eigenes Büro, das ist der Roman. Das ist so irgendwie so die Kemenate da, ne? So ein kleines Räumchen, wo im Grunde auch noch einer reinpasst. Der sitzt da ganz gerne, der hat da gerne seine Ruhe. Aber das ist halt irgendwie sein persönliches Ding. Dann haben wir dann den Art-Bereich, Konzeptbereich, ne? Mit Qui, Nico, Andreas sind 4 Leute, ne? Da ist noch der Jeff ist da noch mit drin. Ne? Dann haben wir einen weiteren Raum unten, Levelbereich. Da sitzen sie mit 1, 2, 3, 4, 5, 6 Leuten, auch 6 Leuten. Das ist im Grunde direkt unter uns dasselbe. Ja. Ne? Und wir haben noch den Bereich daneben, Animationsbereich, ne? Teilweise auch gemischt mit Effekten und da sitzt mittlerweile der Art Director dran, zusammen mit den anderen. So, ne? Und 5 Leute auch. Und auch 5 Leute, ne? In einem kleinen Raum da. Ja, guck mal. Dann haben wir den größten Raum, das ist ein Großraum-Disco hier bei Piranha Bytes. Das sind die Programmierer. Ja, das sind 9 Leute oder irgendwie sowas. Ne? Glaube ich. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sitzen da. Mit Kurt 8. Ich zähle 9. Echt? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sind 9. Stimmt. Hat sie recht. Wo sie recht hat, hat sie recht. Ja, ist ein größerer Raum und dann haben wir noch mehrere Räume. Wir haben noch den Keller, aber da sind meistens die Server, ne? Und da will man auch nicht Büro aufziehen, da ist halt Rumpelkammer, dann lagern wir halt Sachen ein und so. Und unterm Dach hier haben wir halt einen Meetingraum, der andere ist noch unten, das heißt wir haben 2 Meetingräume, einer der sehr hochfrequentiert ist, der unten direkt im Erdgeschoss ist, da wo man auch Leute empfangen kann und so weiter. Dann haben wir noch eine Rumsbude hier drüben, wo ich, wenn ich als Gastgeber für DevPlay hier bin, ne? Ein zweiter Meetingraum. Zweiter Meetingraum, so, ne, mit Couchens und so weiter. Und dann haben wir noch diesen Raum hier. Das ist unser Filmstudio sozusagen, Piranha Becken TV Studio. Ja. Und das macht auch Sinn. Das ist irgendwie cool. Das ist alles schön kompakt, ne, man muss nicht weit laufen und so. Ja, wie gesagt, andere funktionieren noch anders. Ja, dass es einen Garten gibt, finde ich einfach großartig. Ja. Weil du kannst erstens ständig mal eben in den Garten laufen und da Päuschen machen und
das kommt uns natürlich sehr entgegen, wenn wir mal eine Feier machen, dass man einen Garten hat. Das ist einfach schön. Ne? Ja. Gerade im Sommer irgendwie kannst du auch mal da zum Brainstormen rausgehen oder sowas in der Art. Ich finde, das ist eine sehr starke Bereicherung des normalen Büroalltags, der ja auch vorherrscht. Ne? Die ominöse Raucherpause findet auch im Garten statt. Genau, ja. Da trifft man sich, da kommt man ins Gespräch irgendwie. Ja. Das ist irgendwie ein Raum, ne? Wir haben nicht sowas wie einen Pausenraum, aber wir haben den Garten. Und egal welche Jahreszeit, egal welches Wetter, da stehen Leute draußen. Mhm. Ne, das ist irgendwie cool. Ja, das stimmt. Das ist cool. Wie weit wohnen wir denn entfernt? Das ist, glaube ich, auch sehr unterschiedlich ne, bei den Leuten hier. Es gibt Leute, die wohnen direkt irgendwie fußläufig ein paar Meter weiter. Und es gibt Leute, die wohnen echt lange weg, ne, bei Köln oder Unna und müssen lange hierher fahren. Ja, von Unna fährst du hier eine Viertelstunde über die A40, wenn du Glück hast. Wenn du Pech hast, dauert es länger, weil ständig Stau ist. A40 halt. Deswegen wohnen wir um die Ecke. Ja, nicht so weit weg. Ne, in Wattenscheid-Hümtrop. Also 20 Minuten sind wir da. Ja, ungefähr. Ja, wenn Stau ist, halbe Stunde, aber länger ist es dann auch nicht. Nee, das ist nicht. Ne? Manchmal fahren wir auch öffentliche Verkehrsmittel. Ja. Da fährst du auch 3-4 Stunden oder irgendwie sowas. Das ist auch ein Vorteil, dass die Leute, die zum Beispiel kein Auto haben, mit öffentlichen Verkehrsmitteln hier sehr gut angebunden ziemlich gut hinkommen. Ja. Ne? Auch ein Kriterium. Ne? Ja. Und das letzte Kriterium für dieses Haus war natürlich auch eine hervorragende Internetverbindung. Ne? Weil ohne eine hervorragende Internetverbindung kannst du keine Computerspiele machen. Das ist natürlich schlecht. Ja. Das heißt, irgendwo aufs Land hier, kein Mensch weiß, wie er hinkommen soll, die Verbindung ist schlecht, da kannst du keine Spiele entwickeln. Ja, hört sich trivial an, ist aber tatsächlich so. Ne? Ja, welche Räume würden wir uns denn noch wünschen? Ne? Das heißt, sowas wie Trainingsgeräteraum oder Sauna oder Pool, Swimmingpool oder eine Bar oder eine kleine Disco unten im Keller, Partyraum oder sowas. Brauchen wir alles nicht. Nee. Ne? Also ich glaube, alles, was zusätzlich da ist, was so eine Art Hobbyraum darstellt, der vermüllt bloß. Ja, also wir haben da so einen Keller und da könnte man aber das wird nicht genutzt. Das macht keiner. Da will keiner sich für verantwortlich zeigen. Die haben mal unten im Keller da irgendwie so mal so Schießübungen da veranstaltet oder sonst was gemacht, ne? Ja, also mit Spielzeug, Nerfs oder was, ne? So ein Zeug. Kann man machen, aber eigentlich ist das mehr so eine Sache, ne? Wenn sich wirklich einer dann verantwortlich zeichnen müsste für einen Swimmingpool oder sonstiges, dann wird derjenige auch sagen, nee, da habe ich keinen Bock drauf. Na, So. das soll ich jetzt wieder sauber machen? Das soll wir sauber. Es reicht schon, wenn einer der Hauptverantwortliche ist für die Kaffeemaschine. Ist tatsächlich so. Ne? Also es ist schon, ne, faule Säcke sind wir. Ne? Ja, ich meine, du willst ja auch arbeiten und nicht irgendwie stundenlang irgendwie am Pool rumschrubben. Irgendwie schon. Und das wird das jetzt zweimal im Sommer da reinhüpfst, das lohnt sich irgendwie Irgendwie nicht. schon, ja. Kannst auch ein Planschbecken aufblasen. Und das macht man dann ja auch nicht. Ne? Ja gut, okay. So ungefähr sieht's hier bei uns aus. So ist unser Studio ungefähr. Und wir fühlen uns hier sauwohl. Volltreffer. Hast du eine Community-Frage? Bestimmt. Wie ist das eigentlich in einem Entwicklerstudio? Wie wird Geld verdient, wenn kein Spiel kommt? Oder wird immer so viel Geld verdient, dass es bis zum nächsten Release eines Spiels für die Firma und ihre Mitarbeiter reicht? Ja, also diese Frage geht in die Finanzierung und die ist im Grunde genommen, viele können sich wahrscheinlich schon denken, so ähnlich wie wenn du ein Buch schreibst. Ja, also entweder du legst vor und das können halt die wenigsten. Das heißt, du hast tatsächlich das Geld, ich nehme jetzt ein halbes Jahr Pause und finanziere mich selbst, weil ich mir was zurückgelegt habe, schreibe mein Buch und anschließend verkaufe ich das. Oder du suchst dir halt einen Geldgeber. Und das ist das klassische Modell. Das heißt, wir hatten... Publisher und Developer, ja. Genau, wir hatten zu jedem Zeitpunkt, seitdem wir Spiele produzieren, immer einen Publisher. Deswegen geht man zum Beispiel pitchen. Das heißt, du hast eine Idee und ein Konzept und vielleicht einen Prototypen. Damit gehst du zu dem Publisher, zeigst ihm das und sagst, guck mal, das will ich machen. Ich habe so viele Leute, ich brauche so und so viel Zeit, das dauert so und so lange. Und der Publisher sagt, jo, kann ich mir vorstellen, kann was draus werden, kann man mit Geld verdienen. Und dann legt der das vor. Das heißt, der Geldgeber bezahlt dann monatlich oder von Milestone zu Milestone das Team und die Produktion des Spiels. Und zu dem Zeitpunkt, wo das Ding auf den Markt kommt,
kommt hoffentlich die Kohle wieder zurück. Und wenn quasi das Geld, was man brauchte, um das gesamte Projekt zu finanzieren, wieder zurückgekommen ist, dann ist der Punkt erreicht, wo du sagst, juhu, wir haben ein gutes Spiel gemacht, wir schreiben jetzt schwarze Zahlen. Ne, je früher der kommt, desto besser. Und dann ist alles, was darüber hinauskommt, der Gewinn. Und der Grund, warum ein Publisher das macht, ist, weil er mehr vom Gewinn hat. Logisch, ne? Ich meine, wieso sollte ich sonst meine ganze Kohle in etwas investieren, was ich gar nicht unter Kontrolle habe vielleicht oder wovon ich nicht weiß irgendwie, ne? Also das heißt, wenn du eine Expertise hast und bereits Spiele gemacht hast, die schwarze Zahlen geschrieben haben, dann ist die Wahrscheinlichkeit natürlich größer, dass ein Publisher sagt, cool, mit dem habe ich Bock zusammenzuarbeiten. Und wenn das Spiel schwarze Zahlen schreibt, dann bekommt der Publisher natürlich auch gleichermaßen was davon ab. Und um die Frage zu beantworten, wie trägt sich das und wird immer mit dem Geld dann das nächste finanziert und hin und her? Ja, das ist tatsächlich so. Das heißt, wir arbeiten für unsere Arbeitszeit. Das heißt, für unser täglich Brot arbeiten wir, für unseren Lohn arbeiten wir. Und es ist meistens so, klassischerweise so gewesen, dass wir tatsächlich mit dem Geld, was wir dann auch verdient haben, dann meistens auch noch mitfinanziert haben, das nächste Projekt und so weiter. Oder eben, wenn wir streckenweise mal überzogen haben oder sonstige Dinge, dann wurde das halt damit bezahlt. Das heißt, wir haben eigentlich immer ziemlich plus minus null gehabt am Ende des Tages. Das heißt, wir haben nicht irgendwo den Geldspeicher oder irgendwie sowas, ja, den wir voll machen oder so seit über 20 Jahren oder sowas, sondern tatsächlich ist es so, dass ihr müsst das so sehen, wenn ihr 30 Leute arbeiten, könnt ihr euch ausrechnen, ja, wie viel die an Lohnkosten dann auch tatsächlich kosten. Die Burn Rate, sagt ein Producer dazu, ja, da ist halt irgendwie das Geld ziemlich schnell weg und so. Dann kommt auch noch irgendwie das, was der Publisher oben drauf legt, an Werbungskosten nochmal 50%, also nochmal 100%, das, was die Entwicklung gekostet hat, klassischerweise dann nochmal als Werbung und die eigenen Gedönse und so, das heißt, die kosten dann selber auch Geld, dann Messe, ne, Teile davon und so weiter. Und das heißt, es ist also irgendwo mehr oder weniger Miete, Middleware, alles, was außerhalb bezahlt werden muss. Wenn man irgendwo, was weiß ich, extern was produzieren lässt, wie zum Beispiel einen Trailer oder sowas in der Art, all das geht mit in die Kosten und muss am Ende finanziert sein. Jetzt ist die Frage natürlich naheliegend, nehmen wir mal an, wir hätten ein Spiel gemacht, das ist so erfolgreich, dass wir beim nächsten Mal gar keinen Publish mehr bräuchten und man könnte das ja alles dann komplett eigenfinanzieren mit der eigenen Kohle, die man erwirtschaftet hat. Warum macht man das dann nicht? Ne? Ja gut, wir zum Beispiel sind ein reiner Entwickler. Ich glaube, dass es vielen Entwicklern so geht, dass wir haben nie mehr erwirtschaftet, ja, in the first place, dass wir selber hätten als Entwickler irgendwie sowas komplett alleine stemmen können. Das ist richtig. So. Ne? Ja. Das heißt, es ist nie zu dem Zeitpunkt, wo du anfängst, wieder irgendwie die Kohle, so viel Kohle da, dass du sagst, irgendwie cool, wir sind die nächsten 3 Jahre durchfinanziert. Das funktioniert in den seltensten Fällen. Ja. Und darüber hinaus, selbst wenn, uns nicht, hätten wir es nicht gemacht, weil es ja auch was Schönes ist, einen Publisher zu haben, der sich zum Beispiel um die ganze Distribution wir können das alles nicht alleine und so kümmert. Ne? Dann bräuchten wir im Grunde genommen eigene Leute, die das machen. Das können wir ja nicht zusätzlich. Wir sind Entwickler, reiner Entwickler. Wir haben weder ein Lager unten im Keller, wo wir Spiele vertreiben, noch haben wir irgendwie die Möglichkeit, Sachen auszutauschen, die vielleicht defekt sind, noch können wir die Distribution, dass das irgendwie logistisch irgendwo dann im Laden landet, leisten. Hoffentlich beantwortet das die Frage. Dann hoffentlich sehen wir uns dann nächste Woche wieder, wenn es heißt Piranha Bytes. Genau. Macht's gut. Bis dann. Jo.